Das Herzchakra Stelle dir nun ein warmes, sattes und tiefes Grün vor. Um dich herum taucht alles in dieses Grün. Nimm dieses Grün in deiner Herzgegend auf. Denn genau in der Mitte deiner Brust, wo auch das Herz sitzt, befindet sich das Herzchakra. Öffne es weit und nimm diese wunderbare Farbe Grün darin auf. Das Herzchakra steht für das Gefühl und für die Liebe, für die bedingungslose Liebe. Öffne ganz weit dein Herzchakra und fühle, wie die Farbe Grün daraus ausströmt. Fühle, wie die Liebe überfließend auf alles wirkt, mit dem du in Berührung kommst. Fühle den harmonischen Gleichklang deines Herzchakras. Es dehnt sich aus. Es strömt Liebe, Gefühl und Harmonie heraus. Lass es strömen. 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 deines Herzschakras. Untertitelung des ZDF, 2020